Dieses zu veräußernde 5-Zimmer-Einfamilienhaus steht in Wilmer. Das Haus wurde 2007 saniert und wird über eine Zentralheizung beheizt. Das Gebäude verfügt über einen Keller und einen Außenparkplatz. Es hat 4 Schlafzimmer und ein Badezimmer. Die Ausstattung befindet sich in einem gepflegten Zustand. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 181 Quadratmetern weist das Objekt eine Wohnfläche von ca. 120 Quadratmetern auf. Der Kaufpreis des Hauses beläuft sich auf 105.000 €. Für weitere Informationen stehen wir Ihnen unter eingeblendetem Kontakt gern zur Verfügung.